Sali zusammen und herzlich willkommen bei unserem 7 Days to Die Let's Play. Bei mir auf Basilisk Swiss LP. Wir haben als andere Spieler hier unter anderem den Sujoy, Hallo. Der Neymay, Hallo. Der Saramu, Hallo zusammen. Der Spankyham, Hallo miteinander. Der Annelu Swiss LP, Hallo. Der Swiss DC Saso Salut. Und last but not least der Anju. Hallo! Das ist gerade das Zombie-Ranking gewesen, hä? Ja, genau. Ich habe gefunden, ich fange mal anders Angeber. an. Angeber. Oh, gehen wir jetzt gerade die Stadt unsicher machen? Jo. Voll. Hä? Also, einer voraus, was kennt? Also. Ja, irgendwo im Osten haben wir hier einen Wegpunkt markiert. Ja, da hier ist doch die Stadt schon, oder nicht? Wollt ihr in einen Laden oder in ein Haus? Ich bin schon durch die Stadt durchgerannt. Am besten dort, wo es viele Sachen gibt. Können wir richtig Laden, hä? Holt mir eine Nagelpistole. Ja, du bist jetzt Verstanden. daheim, Und schon was. Anst, oder was? Ja. Die Frau geht schon Einkaufsliste mit. Richtig so. Nagelpistole, Bohrer, Ripper Frames. Schrotflinte. Ja, das ist ein Wow, cooler die geile ungesearched Kulisse, Leer. Mann. Nebel mit Sonne im Gesicht. Das ist eine geile Kulisse, ja. Also weiss jetzt Oh, jemand, ja. wo die Stadt ist? Ja, wenn ihr mich trackt, ich laufe drauf zu. Ah, ich laufe dem Spanky irgendwann nach heute. Ja, haben wir einen Wegpunkt gesetzt mitten in der Stadt. Also ich hoffe mal, das ist das. Oh, Ich hoffe es, wir laufen das dritte hinten nachher. Ich habe gerade einen Zombie bin gesehen, der ist auf wenigstens die nicht allein. Strassenlaterne gefallen. Ja, da vorne ist doch Kommt das ja Silhouette, ja. Ah, da, ich bin schon, ja, wir sind ja schon voll in der Stadt. Ich kann nicht mit in die Stadt. Mir laden Wegen? das die Karte nicht, ich habe ein riesen Loch in der Karte. Oh, Schon? Wow. ja, das kenne ich, das Problem, das habe ich auch schon mal gehabt. Mit Ich wem kann wer ist denn rundum vor laufen. mitgelaufen vorher? Oh, Hung! Achtung, Spanky, Hung hinter dir! Ich habe einen, Für Ärger. Ah, nice. Vorher ich noch habe einen einer ist einer. Vorschlag, Hammerle, falls das wer will. Wer ist da beim Oh. Auto? Ich probier da gerade. Ah, noch einer ist Hung! Kommst du auf der Dings auf? Ist da ein ganz safe. Und bei mir ist der nur zur Hälfte da. Ganz safe. Ja, Shit, die blüht schon. Bin schon. Ich auch. Ja, da kommt ein neuer Bist du Zombie. da noch? Hi da. Wow, heute zusammen da. Muss ich doch grad mal ausprobieren. Ah, jetzt bin ich noch gestunt. Da, mal schau mal, was ich gefunden habe. Achtung, das Hummel auch noch. Sledgehammer. Im Auto Problem. drinnen. Nice. Dann müssen wir doch grad mal testen, was meinst Nein, hat jemand Ja. das Antibiotika? Nein. du? Oh, Nein. Oh. Ja, Ich ich habe hab. eins, ja. Ich hätte schon eins gerade. Was ist Wo jetzt? ist Das ist eine Viech? Garage, hä? Wow, jetzt bin ich neben dem Zombie. Nein! So. 12 Fässer gerade mitnehmen, gell? Ja, ich würde schon sagen. Nehmen wir den Sprit komm mit. Ist Ja, was im ich bin schon Lagerfeuer? hart verletzt. Ja, krass. Achtung, noch Krankenschwester. Oh, Lothar, da ist noch gerade das Steak. Das Ja, sicher. Aber nicht grad. Nein. So, Jungs. Schon alle Medikamente verloren. Wow. Da ist Alle schon da. Verbindungsmöglichkeiten. Ja, auch schon nicht mehr. Das ist doch mal Action, du. Ah, guter Start. Guter Start. Denkt an die Kühlboxen und Ich Locker höre und das Bienen Zeug. wieder. An meine Nagelpistole, soll er denken. Durch das Sag mal. selber eine. Hast du das Ammunition Buch schon? Ja. Da kann ich das hier liegen lassen. Ja, da noch Hosen für dich am Boden gelegt. Oh, das Ah, ist ist noch schon wieder Hung. Hung. Ja, nicht schon wieder Hund. Wir sind in der Zivilisation angekommen, wir haben Hosen. Hilft Ja, ja, eigentlich. kommen wir danach. Ah, okay, oder so. Nein, wieder. Hat gut Zeugs dabei gehabt. Wow, Honisse, Honisse. Oh. Ah, Jetzt Honig dabei gehabt. Gut. Gott, da geht's Die ab glaub, da in die dieser Honig Stadt. dabei, oder? Ja. Ja, ich bin ja infected. Hä? Warte, shit. Wer ist der Reiseführer? Weiß nicht. Gute Frage. Auf der könnt ihr mal das Banking nach. Ich habe das Gefühl, ich kann schon wieder hummeln, aber ich sehe Ja, keinen. ich nehme aber 5 Meter Abstand, da sehen den Hund vorher. So, auf ins Nächste, hä? Warte, ich bin da noch. Was ist denn das für ein lustiger Raum? Ich erinnere mich an so einen Horrorfilm oder so. Was ist das für ein Gebäude da? Verschlossener Raum. Nehmen wir da mal das Gebäude rein. Warte, ich kann da noch Das aufmachen. So, Bist denn du auch noch? Aha. Ja, da bei der Also. Kreuzung. Jesus Gott, was hast du da für eine Pickaxe? Sag mal. Eine normale. Was ist sie für eine Stufe? Ich glaube Faulty oder Der hat einen Pur. Tresor. Faulty. Okay. Das ist da hier rechts. Also. Ja. Ja, da ist sogar eine Pickaxe da. Ja. Sehr gut. Gehen wir mal weiter. Ja, nein. Alter, der Rücken frei. Wo schießest du? Können wir da wieder raus? Also? Versucht, das Bier Das ist eine gute Frage. Da vorne Ah, da ist die geht's Tür. doch. Irgendetwas. Oh, ich bin festgepackt. Zwei Bier habe ich gefunden. Nice. Oben und nehmen Ich habe Nägel halb gefressen. Wieso tönt das immer noch nach Holz, Jetzt? obwohl es Metall aussieht? Nö, immer noch. Jetzt oh, Metall tönt. Immer noch? Ja. Duck Jump geht auch nicht. Probier's mal. Nein. Gang auf die Tür. Weiss, das ist Stein. Ich kann das nicht weg. Gut, Yes. Banky. Ich probier's mal. Warte, ich habe da etwas. Machst du gerade zu? Ja. Ah, da innen siehst du Zombies, ich hör's. Nein, immer noch. Ah, jetzt. Scheisse. Warte. Oh, wir haben Ist es hinter Spucko. dir? Ich schaue Horti, wo er ist. Oh, ich schlage dich. Er ist nicht, Ja, hier, was er ist nicht macht das? bei uns, Banky. Ah, da hat es so eine Kiste, die man sollte aufschlagen. Warte, komm, mach es sonst. Gang weg, das. Keine Axt dabei, glaub Oh, Hoppla! ich. Haben wir keine richtige. Wie zum Teufel. Der Ah, ist eine doch da. Ja, er ist auf der Licht Seite, wo verpackt, du oder? stehst, aber er ist jetzt wow. unter dem Vordach. Jetzt Shotgun-Zeug. bin ich wieder in der Stadt unausgerüstet. Super. Das Auf dem Dach. Wo bist du? Bin wieder auf dem Dach beim Kino. Achtung, da kommt das brennendes Zombie zu dir. Ich kann es nicht abschießen. Wow! Der Rucksack ist immer noch da. Ja, ich komme nachher Ja, noch, nicht weg, sobald oder? ich mich ausgerüstet habe, wieder ein bisschen. Das ist der Sniper Barrel. Ja, ich finde da ein bisschen viel Gewehrzeug. Nochmal so eine Hackekiste. Mein erster Death Count, hä? Komm, Ja, durch den Bug, das schießt aber an. It happens. Du musst mit einer Alpha-Haltung mit rechnen. Hast du der Dings verwünscht, der Fett? Nein. Ich frage mich eben gerade, wo er geblieben ist. Vielleicht ist er schon explodiert. ich muss noch mal Einzelteile. Geh da mal links durch. Hä? Anscheinend. Geschlossene Ah, die ist Tür, das unlocked nicht gut. sogar. Die andere ist locked gewesen. Da stehen gerade zwei Garagen, das Da finde ich. ist keiner drin. Ja. Leere Gläser. Anne. Ah, Bücher. Ah, schön. Ich habe mir gerade eine Ausrüstung genommen und sie hat sie nicht genommen. Ich habe sie wieder in Supply da und ich kann sie auch mehr. Okay, mal hinter das nächste. Dann ist glaube ich auch noch die Tür. Hast du die an? Ist die, ja, die ist zu. Die, die zu ist. Ja, jetzt ist die Frage, wie mache ich das am besten? Nein, wieder Holz. Ohne Waffe. Ich komme dir sonst ein bisschen entgegen. Oh, Ich du. kümmere mich Ja, Moment, ich ich muss kümmere erst mich. mal schauen, kurz, ob ich da etwas finde vielleicht. Mit nachher. Oh, Du gerade Kollegen mitgebracht, hä, sagst Hinger ist zu. Kein Problem, hast du noch eine Binde dabei? Ein Bind? Nein, aber gar nicht. Oh. Ah, ich gehe mal wieder weg. Probier. Ah, leer. Viel gibt's hier nicht. Oh, der Spucker ist ja noch da. Ah. Bist du verblutet? Jo, in dem Moment, wo ich Dings, wo ich die Binde eingesetzt habe, bin ich verblutet. Oh nein. Der verwünscht Mist. Ja, ich bin schnell Schon der wieder zweite, der leer ist, Spank. Ich halte hier die Stellung, hä? Hört da irgendein Hure Kotzen von uns? Mhm. Bei mir. Macht mich sehr nervös. Ah je. Das ist jetzt richtig blöd gelaufen mit dem Verbacken. Ah je. Also ist jemand in der Backe gestorben? Ich bin verbackt, dass ich nicht mehr weitergehen konnte. Ja, nicht. Rausspringen und alles. Wir haben das Zeug probiert wegzuhalten, Dann bin ich wieder raus, gestorben. oder was machst du noch? Da ist noch Zeug. Safe ist noch Wang. Auch an dieser Stelle sei nochmal darauf hingewiesen, man kann auf den Kanal von den anderen, die unten verlinkt sind in der Beschreibung von den Videos, die Ansichten von den jeweils anderen anschauen. Unbedingt, ja. Weißt du, bei Sind die meinem noch in Zeugs? diesen Gebäuden drin oder halte ich da für nichts die Strasse frei? Ich Ah, bin nein, mit Mario bin immer noch im drin. Gebäude drin. Hast du gefolgt mir, hä? Ja, ich will zum Samu, der passt auf meinen Rucksack auf. Und du siehst schon bei mir oder wie? Weißt du, bei meinem Zeugs? Ich bin beim Spank und beim Manulu. Ist noch eine Kiste. In der Nähe Ich vom find das Samus schon. im Rucksack eben. Eine Kiste ist da noch. Ich nur die auf. Die Hast du Höhleneingang gefolgt sind mir? gefährlich. Mit der Nummer Shotgun Safe. Messias sind wir drinnen gewesen, so heisst der Laden. Ja, Ja, der aber Pastor kommt mir nach, alles ich will nur doch nicht alleine 100 laufen. die Einzelteile. Okay, kommen wir wieder raus. Bin auch draus. Ja, Spanky, bist du auch vorne draus? Gut. Hier vorne noch so. Ungefähr die Ja. Richtung ist gesehen, gell, Paschke? Ja, ich weiß nicht, ich bin Okay. nicht gleich gerannt wie ihr. Ich bin weiter links gegangen mit dem Samu zusammen. Hey, das sieht schon nicht. Ja, ich find's schon ungefähr wieder. Du hast auf deinem Radar einen blauen Rucksack. Radar, Radar, wo ist der Radar? Wenn wir da jetzt Unten, hoch. Ja gut, Kompass. ich habe fast keinen Platz mehr. Ich bin voll Kompass? mit Du hast unten Ah auf ja, deinem da, Inventar. okay, ja, ich seh's, Mit ich seh's, ich Ja, seh's, ja, Suit ist gut, Joy. merci. Sniper Barrels und so Ich Zeug. Ja, ich bin hinter euch gewesen, ja. Ich habe nur noch zwei Plätze, dann bin ich voll. Also ich renne da relativ unprotected um, also ohne Waffe. Aber das sollte eigentlich kein Problem sein, danke. Bin undetected noch momentan. Heute etwas zum Essen habe ich auch nicht dabei. Oh, da ist ein Ja, Crawler. ohne. Ich hätte zu essen dabei. Oh, du hast einen Hunger hinter dir, hä? Hinter wem ist Da Du hast bin einen ich. Hunger hinter dir. Aber ich kümmere mich drum. Oder has einmal versucht. Er wurde gesledgehammered. Und noch einmal eine Achtung. Okay, mein Rucksack ist wo? Am Boden. Ja. Jetzt langsam muss ich wieder meinen Verband holen. Eins. Ja, ich bin auch schon voll, ich muss schon wieder retour. Drei. Gut. Da haben wir noch. Ja, ich gehe mal abladen, Spanky. Gut, bin wieder voll ausgerüstet, super. Wie Tipptopp. kommst du raus am besten? Wir Das sind Auto. Ein so Sea Joy oder so. Mhm. Wo ist er? Sea Ah, Joy. nicht ganz. Auf meiner Seite hat es einen Rucksack und da kannst du drüber. Ah, da. Mit Anlauf. Ah, jetzt, ja. Super, tipptopp. Hat funktioniert. Wahrscheinlich, ich bin da gerade. Ja, ich merke es. Da muss irgendjemand höre ich da schiessen. Was ist jetzt da gerade passiert? Das Ich glaub, da würde links. ich Da sagen. links, ja. Ah, die sind da unten. Okay. Schön Zombiehaufen, hä? Mhm. Mhm. Hallo, Du hast da echt bin ich Hallo. wieder. jetzt da grad. Ich bewirb mich, glaube der Fanny so als Bugfinder. Im Moment nicht ausnahmsweise. Nein, die Wand hat mich gerade umgebracht. I. Okay. Das würdet ja ihr ein im Video unbedingt anschauen. Die Wand hat mich getötet. Ja, da Tot hampelt bei der Zombie. Ich glaube, ich muss nachher schnell zum Spiel aus und wieder rein. Jetzt hat vor unserem wunderschönen Kino ein Loch in der Karte. Oh, wow. Was ist eigentlich das nächste Ziel? Ich muss Weiss nach Hause abladen. Hause? Ah, okay. Ich muss abladen. Dafür weiss ich jetzt, wie groß unsere Höhle ist, Anu. So früh am Morgen, der Anu will schon heim. Ja, kein Platz mehr. Muss wir richten uns hier wieder irgendwo. Spucker, Achtung. Wer wo? Eine Aussenbasis sein, Mensch. Oh ja, Spucker. Ah, irgendwo auf einem Dach wieder verschanzen. Oh nein. Benutzen wir den Kühlschrank im Kinoeingang so als notdürftige Kiste. Schöne Teile. Nein, wir uns irgendwo verschanzen und Zwischenlager machen. Können wir? Ja, könnten wir eigentlich gut machen, ja. Das da hier sieht nicht schlecht aus. Da. Kleine Viereckige da. Das grosse Viereckige. Das Hotel? Ja. Hotel, zuoberst. Ja, machen wir doch. Voll. Kann nicht schlimmer werden. Also ich hacke uns mal rein. He? So. Okay. Wenn er Antibiotika dabei hat, das wird der Hammer. Ja, ich, aber Ja. ganz allein hier. Ich glaube, dort ist ja nicht so weit. Ich versuche gerade ein bisschen zu überleben noch. Und Patschke sein Zeugs zu schützen. Einmal in unter 5 Ja, Minuten und harte einmal Tür, wegen einem Bug, das nervt. Ich führe den Todescounter. Den. Also gehen wir zuoberst schon mal. Oh, Oh, Hund. Ich höre höre ich da Hund. etwas? Ich höre einen Hund. Hat jemand Licht? Ich habe eine Pistole sonst. Ich hab kein Licht. Pistole. Okay, Licht. Ich hab auch kein Licht. Was nicht? Licht? Warte, ich habe eine Taschenlampe. Warte. Warte, ich hacke das mal auf. Ich habe eine Fackel. Nein, ich habe eine Taschenlampe, ist okay. Ich könnte Waffen für den nehmen. Warte mal schnell an. Ist da oben schon etwas, was man sieht? Nein. Okay, weitermachen. Nein, wir Sind die sollten wir da unten sollten am flicken. Einbrechen? Oh, du hast einen Spucker direkt vor der Hütte. So, Ja. Ja. Ja, ich sehe ihn. Hey, hey, hey. Nein, wo ist jetzt meine Axt? Ah, da hinten. Wenn der Zombie so Okay. nett gesehen hat den Garten aufgemacht. Ich tu wieder zu. Hä? Du Ja. schnell. Gehen wir mal eins rauf. Holy shit, wo ist der Hund? Ah, meine Ja, ich Axt. weiß auch gar nicht. Wahrscheinlich draussen. Hm, da Du, ist keiner wir noch sind immer gekommen. Leute, ey. Ah, da oben ist einer. Also nicht ein Hund, aber ein Dicker. Aha, ja. Der Hund ist da oben. Rechts. Die Tür Ja. ist noch zu. Sehen Sie ihn? Ja. Im unteren Stock. Oh, es sind zwei Hütte. Ich muss Waffen wechseln. Shit, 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 shit. Oh, Ja, Okay, Deckung, Jungs. Sag mal, wenn wir uns zu den anderen Außenposten bewegen. Shit, ich blüte. Muss schnell Ja. verbinden. Achtung, da ist noch Spucker. Oh, Ja, der kommt holt- grad durch. der holt das Lassen wir gleich durch. ihn, lassen wir ihn. Annen, ich habe den Spucker. Ich komme hier aufs Dach hier durch. Hä? Ja. Oh, Es hat noch mehr Hunde draussen wahrscheinlich. oh super, 9 mm. Schuss. Wir sollten uns bewegen, da kann nicht mehr. Wieso kommen da eigentlich immer mehr? Weil wir, glaub, mitten in einer Wanderhorde drinnen stehen. Aha, Nein, wieso kann ich da nicht? Wir sind doch in der Stadt, oder? ja. Das ist eh ein unendlicher Spawn, oder nicht? Ich glaub, da haben sie zu der Abend gesetzt. Hier ist das Dach da. Oh, da hat's Regal. Also, wenn wir zu den anderen, oder wie hast du es? Wir Bin sind ich im absolut Hochhaus. dafür. Soll ich sie schnell tracken? Ja. Ah, hätte ich mir Okay, doch an einen mal einen Waypoint Axt gemacht. gesetzt, mir nach. Oh nein, wir können nicht zu den anderen. Wir müssen anscheinend ihren Wunsch erfüllen und da steht der Ich wollte es Werkzeug. gerade sagen. Also, Da oben scheint clean zu sein, hä? Mhm. Ja. Hast du etwas Stinkiges? Nur mal jetzt kein Holz da für eine Kiste. Hat jemand Holz da? Ich habe kein Holz, nein. Nee, kein Holz. Ich hätte Holz. Ja, da ganz wenig dabei. Ja, nur so ein, zwei Kisten auf einmal. Ihnen sind so schrecklich. Neue Schaufel für Dungeon habe ich einmal schon mal gefunden. Yeah. Und ein Hummler. Ah, machst du das gerade so? Geht im Fall schneller wie die Türen. Ja. Ich mach auf und du tust looten. Also. Ja, immer noch Mannschuh. Hund rumrotzen. Ich glaube, Bleikisten das innen Hotel jetzt halt. hat noch tonnenweise Holz und brauchst. Oh, geil, danke vielmals. Nehme ich nachher grad gern. Sag mal, hättest du gerne das letzte Mal? Oh, nice. Prozess mit dem Viech. Nein, du eigentlich nicht. Ich habe nämlich gerade noch einen Violetten gefunden. Eine gute Spitzhacke wäre nice. Ja, bin ich auch am Suchen. Ah, ich weiß nicht, was ich noch fortgehen könnte. Ich bin gerade voll. Und darum müssen wir zum Aussenposten über, die haben Kisten. Spanky, wo bist du eigentlich? Zweiter Stock unten. Ah, Ist das Ja, dort nachher aber gesichert? Nicht wirklich. Nein, ich brauche Medikamente, Mann. Also Painkiller habe ich dir zum Beispiel. Ja, Nein, ich Painkiller. brauche Du geht's auch ab Antibiotika. im Fall. Ah. Braucht jemand ein First Aid Kit? Ah, das steht. Bringt mir auch nichts, nein. Ein Ammunition-Buch hätte ich noch, hat das? Nein, das auch, ja. Das habe ich schon, ja. Sieht so zeitmässig aus, Jungs. 22 Minuten sind wir drin. Okay. Ah, Erst machen wir doch ein bisschen eine kürzere Folge. Meint ihr da dazu? Komm mal. Oder seid ihr gerade irgendetwas Action Das drin? geht gar nicht. Mehr Ich bin schon. doch Kästchen, Okay, gut. Kästchen am Durchlauten gerade. Ein bisschen. Darum wollen wir wieder vorne raus. ja. Wir probieren noch zu euch zu kommen, weil du bist dann wirklich gerade mitten in einer Horde. Ist jetzt so schon das? Ja, ich bin wieder vorne zum Fenster raus, wo wir rein sind. Ja. Also. In die Richtung, es ist nicht weit. Oh, komm, Shotgun Messiah. Ja, holen wir nachher, wir sind beide überladen. Aber Ich nehme die alleine, jetzt beweg dich. Ich will doch meine Sniper. Mann. Also. Du wolltest doch nur, dass ich mitkomme, weil Ich glaube, wir müssen das gerade spielen. Oh nein. Ich will dir etwa mit abstürzen. Sag ich muss nachher Ja. schon ein Disco machen. Haben die unten Woodframes gesetzt beim Aussenposten? Ja. Ja. Kannst schnell einen aufmachen, wir sind beide überladen. Wer ist das zuunterst? Oh, da hat's Hund. Oh. Was, jemand muss einen aufnehmen. Geh auf, du. Ja. Also, ich probiere, ich komme. Da prätscht sich sowieso gerade ein Zombie durch euer Zeug durch. Ja, ja. Ganz Zeit. Oh shit! Komm an. Die sind schon durchgekommen. Nie, es Sauber. muss uns niemand auftun, es ist schaffen. Benki, komm, deine Redgeste da, wo bist Was, wieso willst du mich retten? Ah, du hast Antibiotika. du? Ja, komm zu mir. Komm zu mir, Bruder. Ja, ich komme. Könnt ihr aufs Dach oder was sind ihr hier? Ah, im dritten Stock hängt am Lauten. Also das Ziel wäre wieder Basis auf dem Dach. Dachbasis, jawohl. Hallo. Jemand stehen? Stehen, Nee. stehen, stehen. Ja, Ja. 50 dabei, ja. Sehr gut. Ich brauche nur einen. Holz wäre Nein, noch cool. zwei. Wo Ich bist du hab, schon? ich hab Bretter dabei. Also man kann das Kästchen machen. Patsch ist gerade recht gefährlich gekommen. Nein, ich bin nicht an die Leiter gekommen irgendwie. Eben, du bist recht gefährlich gekommen. Wo ist das Banky? Ich bin vom dritten Stockwerk, glaube ich. Sonst musst du mal aufs Dach raufkommen. Ja. Sobald ich die Kästchen hier alle angeschaut habe. Hast du eine Fackel da? Ja. Sehr gut. Ja, Hat du bist jemand der, eine Büchse was hast oder was einen hast du jetzt Stein schon oder wieder? Stein. Büchse, leere, Stein ist ja. das gewesen. Leere Büchse habe ich auch, ja. Das wäre ideal, Ja. dann mache ich eine grosse Kiste. Okay, merci. Du bist eine Stelle auf dem Dach, wenn die Kiste. Ah, du bist schon da. Gut. Hast du eins oder soll dir noch eins droppen? Ich habe drei gekriegt vom Saso. Okay, gut. Dann verwerte ich meins. Ah, kann ich gar nicht, muss mehr als eins haben. Nee. Ich mache auf jeden Fall mal drei Futterkisten da oben. Mhm, gute Idee. Was, wir sind jetzt bei 26 Minuten. Einer oder langsam Schluss machen. Ich würde sagen. Ja, Ja, ist danke. langsam Zeit hier. Hä? Ja, Patschke, wer anfährt, muss auch hören. Ja, kann ich auch sagen. Rutscht mehr. Hä? Also, meine lieben Damen und Herren, das war's jetzt mit dieser Folge gewesen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Lasst uns gerne einen Daumen hoch da oder auch sehr gerne einen Kommentar mit Anmerkungen und Ideen. Und bis zum nächsten Mal. Tschüss! Ciao! Tschüss. Ciao zusammen.